Vorteile von Tests und Versuchen. Der heilige Koran macht deutlich, dass Muslime ihr Leben lang mit Schwierigkeiten und Prüfungen konfrontiert sein werden. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 155. Und wir werden euch ganz gewiss mit ein wenig Furcht und Hunger und dem Verlust von Besitz, Menschenleben und Früchten auf die Probe stellen. Doch verkünde den Geduldigen frohe Botschaft. Daher ist es wichtig, einige ihrer Vorteile und Weisheiten zu verstehen, damit man während dieser Zeit seine Geduld und seinen Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, steigern kann. Der erste Vorteil besteht darin, dass ein Muslim durch Prüfungen und Schwierigkeiten die unendliche Macht Allahs, des Erhabenen, besser versteht. Dies kann geschehen, wenn ein Muslim auf eine Schwierigkeit stößt, die er mit den ihm zur Verfügung stehenden Mitteln wie etwa privater Gesundheitsversorgung nicht lösen kann. Diese Erkenntnis inspiriert einen dazu, in Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, zu leben, indem man seine Gebote befolgt, seine Verbote missachtet und seinem Schicksal mit Geduld entgegentritt, wohl wissend, dass ihn weder Reichtum noch sozialer Einfluss vor dem Befehl Allahs, des Erhabenen, schützen wird. Eine Prüfung oder Schwierigkeit, die einen Muslim in diese Richtung treibt, kann also durchaus der Grund für seinen Gehorsam und damit für seine Erlösung am Tag des jüngsten Gerichts sein. Der nächste Weisheits- und Nutzen von Prüfungen ist, dass sie dazu führen können, dass ein Muslim gegenüber Allah, dem Erhabenen, demütig wird. Wenn eine Person immer gute Zeiten erlebt, ist es leicht für sie, arrogant und stolz auf ihr Leben und das zu werden, was sie besitzt. Es ist wichtig zu beachten, dass nur ein Atom Stolz ausreicht, um jemanden in die Hölle zu bringen. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sahih Muslim Nummer 265 zu finden ist. Prüfungen und Schwierigkeiten können diesen Stolz brechen und Muslime daran erinnern, dass sie sich wie demütige Diener Allahs, des Erhabenen, verhalten sollten. Daher ist es für Muslime, die Schwierigkeiten gegenüberstehen, wichtig sicherzustellen, dass sie alle Anzeichen von Stolz von sich selbst entfernen, indem sie anerkennen, dass jeder Segen, den sie besitzen, ihnen von niemand anderem als Allah, dem Erhabenen, gewährt wurde. Tatsächlich ist es einfach dumm, auf etwas stolz zu sein, das geschaffen wurde und von Natur aus jemand anderem gehört. Die nächste Weisheit hinter Prüfungen und Schwierigkeiten ist, dass sie Muslime dazu ermutigen, wahre Aufrichtigkeit in ihren Handlungen an den Tag zu legen, das heißt, nur rechtschaffene Taten zu vollbringen, um Allah, dem Erhabenen, zu gefallen. Ein Muslim, der Schwierigkeiten erlebt, versteht, dass der Einzige, der ihm in Momenten der Not helfen kann, Allah, der Erhabene, ist, und er wird ihnen nur antworten, wenn sie aufrichtig sind. Kapitel 6 Al-An'am, Vers 17. Und wenn Allah euch mit Übel trifft, gibt es keinen außer ihm, der es beseitigen kann. Und wenn er euch mit Gutem trifft, dann hat er Macht über alle Dinge. Tatsächlich beten sogar viele Nichtmuslime aufrichtig zu Allah, dem Erhabenen, wenn sie sich in einer Notlage befinden. Kapitel 29 Al-Ankabut, Vers 65. Und wenn sie ein Schiff besteigen, beten sie zu Allah, aufrichtig in der Religion, das heißt im Glauben und in der Hoffnung. Doch wenn er sie ans Land bringt, stellen sie ihm sogleich andere zur Seite. Ein Muslim ist wahrhaft gesegnet, wenn er diese Aufrichtigkeit in all seinen Taten aufrechterhalten kann, da sie die Grundlage allen Guten ist. Es ist wichtig, sich daran zu erinnern, dass demjenigen, der handelt, um anderen zu gefallen, gesagt wird, dass er am Tag des jüngsten Gerichts seine Belohnung von denen erhalten wird, für die er gehandelt hat, was jedoch nicht möglich sein wird. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Jami at-Tirmidhi Nummer 3154 zu finden ist. Eine Prüfung und eine Schwierigkeit können also verhindern, dass einem Muslim dies passiert, da sie ihn zur Aufrichtigkeit ermutigen. Der nächste Nutzen von Prüfungen und Schwierigkeiten ist, dass sie einen Muslim dazu bringen, durch aufrichtige Reue zu Allah, dem Erhabenen, zurückzukehren, da er weiß, dass nur er ihnen vergeben und so ihre Schwierigkeiten beseitigen kann. Es ist allgemein bekannt, dass Allah, der Erhabene, demjenigen vergibt, der sich in aufrichtiger Reue an ihn wendet. Zu den Bedingungen für aufrichtige Reue gehören: Reue zeigen, Allah den Erhabenen und alle anderen, denen Unrecht geschehen ist, um Vergebung bitten, versprechen, die Sünde nicht erneut zu begehen und alle verletzten Rechte gegenüber Allah, dem Erhabenen und den Menschen wiedergutmachen. Eine Prüfung oder Schwierigkeit, die einen zu aufrichtiger Reue treibt, ist in der Tat ein großer Segen,
da sie am Tag des jüngsten Gerichts durchaus der Grund für die Erlösung sein kann. Umgekehrt wird derjenige, der diese besondere Weisheit hinter der Prüfung oder Schwierigkeit, der er gegenübersteht, nicht versteht, nicht aufrichtig bereuen. Dieses Verhalten wird ihn nur der Hölle näher bringen. Wer zum Beispiel diejenigen, denen er Unrecht getan hat, nicht um Vergebung bittet, wird am Tag des jüngsten Gerichts der Gerechtigkeit gegenüberstehen. Seinen Opfern werden ihre guten Taten und, falls nötig, die Sünden ihrer Opfer zugesprochen, bis Gerechtigkeit hergestellt ist. Dies kann durchaus dazu führen, dass sie in die Hölle geschleudert werden. Davor wurde in einem Hadith in Sahih Muslim Nummer 6579 gewarnt. Die nächste Weisheit hinter Prüfungen und Schwierigkeiten besteht darin, Muslime zu inspirieren, einen wichtigen Akt der Anbetung zu verrichten, nämlich das Flehen an Allah, den Erhabenen. Dies wird in einem Hadith empfohlen, der in Jami at-Tirmidhi Nummer 3371 zu finden ist. Das Bittgebet ist ein extremes Zeichen der eigenen Demut und der Anerkennung der Herrschaft Allahs, des Erhabenen. Derjenige, der zu dieser rechtschaffenen Tat geleitet wird, wird dazu geleitet, Segen in dieser und der nächsten Welt zu erlangen. Tatsächlich garantiert ein Hadith in Sahih Muslim Nummer 6936, dass jedes Bittgebet, das richtig ausgeführt wird, von Allah, dem Erhabenen, in irgendeiner Form oder Weise angenommen wird. Leider vernachlässigt man diese rechtschaffene Tat oft, wenn man nur Zeiten der Ruhe erlebt. Eine mögliche Weisheit einer Prüfung oder Schwierigkeit besteht also darin, einen Muslim zu dieser großen Tat zu treiben. Die nächste Weisheit hinter Prüfungen und Schwierigkeiten ist, dass sie einem Muslim die Gelegenheit bieten, Nachsicht zu üben. Dies ist eine sehr beliebte Eigenschaft, die in einem Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 2011 erklärt wird. Nachsicht beinhaltet, Allah, dem Erhabenen, sowohl in guten als auch in schlechten Zeiten aufrichtig gehorsam zu bleiben, indem man die Gebote Allahs, des Erhabenen, befolgt, seine Verbote missachtet und dem Schicksal mit Geduld entgegentritt. Nachsicht verhindert, dass man Allah, den Erhabenen, am Rande anbetet, wo man in guten Zeiten mit ihm zufrieden ist, sich aber in schwierigen Zeiten von seinem Gehorsam abwendet. Es ist äußerst wichtig, diese Haltung zu verhindern, da diese Person letztendlich in beiden Welten verlieren wird. Kapitel 22 Al-Hay Vers 11. Und unter den Menschen gibt es manche, die Allah am Abgrund anbeten. Wenn ihn etwas Gutes berührt, wird er dadurch beruhigt, wenn ihn aber eine Prüfung trifft, kehrt er sich ab. Er hat diese Welt und das Jenseits verloren. Ohne Prüfungen und Tests kann es einem Muslim misslingen, wahre Nachsicht zu zeigen und dadurch große Belohnung zu erlangen. Die nächste Weisheit hinter Prüfungen und Schwierigkeiten in Fällen, in denen jemand von einem anderen Unrecht erlitten hat, besteht darin, Belohnung und die Vergebung Allahs, des Erhabenen, zu erlangen, indem man seinem Unterdrücker vergibt. Kapitel 24 An-Nur, Vers 22. Und sie sollen vergeben und nachsehen. Möchtest du nicht, dass Allah dir vergibt? Alle Muslime wünschen sich die Vergebung Allahs, des Erhabenen, aber in manchen Fällen bereuen sie nicht aufrichtig, um ihre großen Sünden zu tilgen, oder sie vollbringen nicht genug rechtschaffene Taten, um ihre kleinen Sünden zu tilgen. In diesen Fällen bietet eine Prüfung oder Schwierigkeit, die von jemand anderem verursacht wurde, einem Muslim die perfekte Gelegenheit, die Vergebung Allahs, des Erhabenen, zu erlangen, indem er seinem Unterdrücker um seinetwillen vergibt. Ohne diese Schwierigkeit kann ein Muslim Allah, dem Erhabenen, am Tag des jüngsten Gerichts gegenübertreten, ohne seine Vergebung zu erlangen, was ein verheerendes Ergebnis ist. Die nächste Weisheit hinter Prüfungen und Schwierigkeiten besteht für einen Muslim darin, die Liebe Allahs, des Erhabenen, zu erlangen. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 146. Und Allah liebt die Standhaften. Außerdem kann ein Muslim die Liebe Allahs, des Erhabenen, erlangen, wenn er seinen Pflichten aufrichtig nachkommt und freiwillig rechtschaffene Taten verrichtet. Dies wird in einem Hadith empfohlen, der in Sahih Bukhari Nummer 6502 zu finden ist. Doch auch der Muslim, der diesen Rat nicht befolgt, kann die Liebe Allahs, des Erhabenen, erlangen, indem er in Schwierigkeiten oder Prüfungen Geduld zeigt. Gemäß dem zuvor zitierten Hadith gibt Allah, der Erhabene, jedem Organ seines Körpers die Kraft, nur ihm zu gehorchen, wenn er einen Muslim liebt.
Dieser Muslim begeht sehr selten Sünden. Außerdem erhört Allah der Erhabene ihre Bittgebete und gewährt ihnen Zuflucht. Wer dies erlangt, wird durch die Gnade Allahs des Erhabenen gewiss in beiden Welten Erfolg haben. Und der Ursprung dieses Erfolgs sind die Prüfungen und Schwierigkeiten, denen ein Muslim um Allahs des Erhabenen Willen mit Geduld begegnet. Dies ist ein Aspekt der unzähligen Belohnung, die dem Geduldigen zuteil wird und die in Kapitel 39 Az-Zumar, Vers 10 erwähnt wird. Dem Geduldigen wird seine Belohnung ohne Rechenschaft, ohne Begrenzung gegeben. Die nächste Weisheit hinter Prüfungen und Schwierigkeiten ist, dass sie zu großem Glück für diejenigen führen können, die wahres Wissen besitzen. Die Wissenden sind sich der großen Segnungen bewusst, die sich aus Geduld in schwierigen Zeiten ergeben. Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, hat beispielsweise einmal in einem Hadith in Sunan ibn Majah Nummer 4023 darauf hingewiesen, dass Allah, der Erhabene, jeden Menschen nach der Stärke seines Glaubens prüft. Ein intelligenter Muslim weiß also, dass er geprüft wird, weil er starken Glauben besitzt, und dies ist ein ausgezeichneter Hinweis auf die eigene Erlösung in beiden Welten. Ein weiteres Beispiel ist ein Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 2402. Am Tag des jüngsten Gerichts, wenn die Menschen, die in dieser Welt keine großen Prüfungen zu bestehen hatten, die Belohnung für diejenigen sehen, die Prüfungen geduldig ertragen haben, werden sie sich wünschen, sie hätten in ihrem Leben auf der Erde ähnliche Schwierigkeiten durchgemacht, wie zum Beispiel, dass ihnen die Haut mit einer Schere abgeschnitten wurde. Wenn ein Muslim, der Schwierigkeiten gegenübersteht, über diese Lehren nachdenkt, kann dies zu viel Glück führen, da er hofft, in beiden Welten eine große Belohnung von Allah, dem Erhabenen, zu erhalten. Dies ist wie bei jemandem, der in Erwartung der Freude, die gute Gesundheit mit sich bringt, freudig eine bittere Medizin schluckt. Kapitel 39 Az-Zumar, Vers 10. Dem Geduldigen wird seine Belohnung ohne Rechenschaft, ohne Begrenzung gegeben. Die nächste Weisheit hinter Prüfungen und Schwierigkeiten ist, dass sie zu wahrer Dankbarkeit gegenüber Allah, dem Erhabenen, führen können. Dies geschieht, wenn man innerlich anerkennt, dass jeder Segen, den man besitzt, einem von niemand anderem als Allah, dem Erhabenen, gewährt wurde. Man zeigt seine Dankbarkeit verbal, indem man Allah, den Erhabenen, für diese Segnungen lobt. Und am wichtigsten ist, dass man wahre Dankbarkeit zeigt, indem man jeden Segen gemäß den Lehren des Islam nutzt. Dies führt wiederum zu einer Zunahme der Segnungen. Kapitel 14 Ibrahim, Vers 7. Wenn du dankbar bist, werde ich deine Gunst sicherlich steigern. Wenn eine Person vorübergehend oder sogar dauerhaft einen Segen verliert, wie etwa ihre gute Gesundheit, ist es wahrscheinlicher, dass sie dessen Wert zu schätzen weiß und daher den Segen und andere Segnungen richtig nutzt, was wahre Dankbarkeit ist. Diese Wertschätzung von Segnungen tritt in manchen Fällen nicht ein, ohne dass eine Person zuerst Schwierigkeiten und Prüfungen durchmacht. Die nächste Weisheit hinter Prüfungen und Schwierigkeiten ist, dass sie ein Mittel sind, um die eigenen Sünden zu tilgen. In Fällen, in denen man entweder nicht aufrichtig bereut oder nicht genug rechtschaffene Taten vollbringt, um seine kleineren Sünden zu tilgen, sind Prüfungen und Schwierigkeiten ein Mittel zur Läuterung. Dies wurde in vielen Hadithen bestätigt, wie zum Beispiel in dem in Sahih Bukhari Nummer 5640, der besagt, dass jedes Unglück oder jede Schwierigkeit, die ein Muslim mit Geduld erträgt, zur Tilgung seiner Sünden führt, selbst wenn die Schwierigkeit so klein ist wie ein Dornenstich. Darüber hinaus ist die bittere Wahrheit, dass man, wenn man sich den Konsequenzen seiner Sünden stellen muss, diese lieber in dieser Welt als in der nächsten ertragen möchte. Die Schwierigkeiten in dieser Welt sind unbedeutend im Vergleich zu den Härten im Jenseits. Daher sollte ein Muslim zunächst alle Arten von Sünden vermeiden und, wenn sie auftreten, sie aufrichtig bereuen. Wenn sie auf Schwierigkeiten stoßen, sollten sie geduldig bleiben und akzeptieren, dass dies ein Mittel zur Reinigung ihrer Sünden sein könnte, was weitaus besser ist, als im nächsten Leben durch das Höllenfeuer von ihren Sünden gereinigt zu werden. Die nächste Weisheit hinter Prüfungen und Schwierigkeiten ist, dass sie Muslime dazu inspirieren können, Mitgefühl für andere zu empfinden, die ebenfalls Schwierigkeiten haben. Dies kann sie ermutigen, anderen im Rahmen ihrer Möglichkeiten zu helfen. Es ist einfacher, die Schwierigkeiten anderer zu verstehen, wenn man im selben Boot sitzt wie sie, das heißt, wenn sie ebenfalls Schwierigkeiten haben.
Es ist leicht zu verstehen, dass jemand, der nie echten Hunger verspürt hat, weniger geneigt ist, Hungernden zu helfen. In dieser Hinsicht können Prüfungen und Schwierigkeiten einen dazu bringen, anderen zu helfen, was eine große Tat wäre, die man hätte versäumen können, wenn man selbst nicht Schwierigkeiten gehabt hätte. Dies hängt mit der nächsten Weisheit hinter Schwierigkeiten und Prüfungen zusammen, nämlich einer Möglichkeit für Muslime, die keine Schwierigkeiten haben, denen zu helfen, die in Schwierigkeiten sind. Wenn es keine Bedürftigen gäbe, wie könnten Muslime dann unzählige Belohnungen erhalten, indem sie ihnen helfen? Daher sollten Muslime immer danach streben, anderen in Schwierigkeiten zu helfen, damit sie die Unterstützung Allahs, des Erhabenen, in all ihren Angelegenheiten und Schwierigkeiten erlangen. Dies wird in einem Hadith empfohlen, der in Sunan ibn Majah Nummer 225 zu finden ist. Die nächste Weisheit hinter Prüfungen und Schwierigkeiten ist, dass sie für einen Muslim ein Mittel sind, Segen zu erhalten. In vielen Fällen im Leben eines Menschen hat er vielleicht geglaubt, dass etwas schlecht war, nur um später seine Meinung zu ändern. Und oft hat er vielleicht geglaubt, dass etwas gut war, aber es wurde zu einer Belastung für ihn. Der Muslim, der Prüfungen und Schwierigkeiten gegenübersteht, sollte also verstehen, dass darin Vorteile und Segnungen stecken, die er vielleicht nicht sofort bemerkt und erkennt. Zum Beispiel ist der Tod eines Kindes eine extreme Schwierigkeit und Prüfung. Aber durch Geduld kann einem Elternteil vergeben werden, und er kann am Tag des jüngsten Gerichts mit seinem Kind ins Paradies gehen. Dies wird in vielen Hadithen angedeutet, wie zum Beispiel in dem in Sahih Bukhari Nummer 1249. In diesem Fall kann der Tod eines Kindes für die Eltern ein Mittel sein, um ins Paradies zu gelangen. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 216. Aber vielleicht hasst ihr etwas und es ist gut für euch, und vielleicht liebt ihr etwas und es ist schlecht für euch. Und Allah weiß es, ihr aber wisst es nicht. Die nächste Weisheit hinter Prüfungen und Schwierigkeiten ist, dass sie ein Zeichen der Liebe zu Allah, dem Erhabenen, sind. Dies wird in einem Hadith in Sunan ibn Majah Nummer 4031 empfohlen. Es ist jedoch wichtig zu beachten, dass der Beweis der Liebe zu Allah, dem Erhabenen, die Geduld und sogar die Zufriedenheit mit der Prüfung ist. Dieser Muslim wird sich die Gunst Allahs, des Erhabenen, in beiden Welten verdienen, wie am Ende dieses Hadiths angedeutet wurde. Die nächste Weisheit hinter Prüfungen und Schwierigkeiten ist, dass man umso näher an der Tradition der heiligen Propheten, Friede sei mit ihnen, ist, je mehr man geprüft wird und Schwierigkeiten begegnet, da diese am meisten geprüft wurden. Dies wurde in einem Hadith bestätigt, der in Sunan ibn Majah Nummer 4023 zu finden ist. Je näher man an den Traditionen der heiligen Propheten, Friede sei mit ihnen, ist, desto näher ist man der richtigen Führung und der Nähe Allahs, des Erhabenen, in beiden Welten. Zweifellos ist dies ein großer Segen, über den man sich freuen sollte. Dies ist einer der Gründe, warum die rechtschaffenen Vorgänger große Freude an Prüfungen und Schwierigkeiten hatten. Zusammenfassend lässt sich sagen, dass es für Muslime von entscheidender Bedeutung ist, islamisches Wissen zu erwerben und danach zu handeln, damit sie in schwierigen Zeiten und bei Prüfungen geduldiger werden und sowohl in dieser als auch in der nächsten Welt eine unschätzbare Belohnung erhalten. Kapitel 39 Az-Zumar, Vers 10. In der Tat wird den Geduldigen ihre Belohnung ohne Berechnung ohne Begrenzung gegeben.